Böse Mann kommt, böse Mann kommt, böse Mann kommt, böse Mann kommt. Böse Mann, Böse Sound TV, Platzangst, neue Folge Nummer 6. Es gibt Änderungen. Serro ist nicht mehr dabei. Und dafür steigt mein alter Freund und immer noch Freund Fat Beats. Für den einen oder anderen ist ein Name, der damals die Anfänge 2008 damals das ein bisschen verfolgt hat. Der wird sich an Fat Beats erinnern. Erstmal herzlich willkommen im Boot. Es ist schön hier zu sein. Die einen oder anderen kennen mich von früher. Ich habe damals Beats gemacht. Und der totale Krieg. Unter anderem oder die Herausforderung war auch noch da. Richtig. Krank am Start. Da war alles in grün damals noch. Heute ist es ein bisschen farbiger. Damals war noch der Spiegel-TV-Bericht. Genau. Und da waren die doch da war noch diese große Monitore. Und so, wo sich das heute anguckt. Damals haben wir noch so. Egal. Ja, aber scheiß doch drauf. Wir haben mal reingeholzt und fertig. Ja, ich freue mich, dass du jetzt hier wieder eingestiegen bist. An der Stelle erstmal ein herzliches Willkommen. Meine erste Frage an dich. Ja. Du warst letztens in Berlin unterwegs. Am Wochenende. Richtig, und war das am Wochenende? Bei MC Boogie. Was haben wir jetzt? Warte mal kurz. Heute ist Montag. Montag, ja. Das war, glaube ich, Mittwoch. Verliere ich auch die Orientierung. Aber das war, glaube ich, Wochenende ist jeden Tag Wochenende. Okay. Ja, auf jeden Fall. Kannst du mir irgendwas davon erzählen? Also was ging dort ab? Ja, ich wurde eingeladen von MC Boogie in seinem Podcast. An dieser Stelle nochmal ein herzliches Dank. Die haben uns sehr gut empfangen. Sehr, sehr, sehr korrekte Menschen. Belasch und MC Boogie auf jeden Fall. Ja, wir sind dann hingefahren. Ich habe dann noch diesen Trip sozusagen auch gleichzeitig genutzt, um einige Pitstops zu machen auf meinem Weg dorthin. Alte Freunde, alte Bekannte besucht. In Berlin war ich bei meinen Onkels und bei meinen Cousins, die in Kreuzberg auch ein Restaurant betreiben. Genau, und danach waren wir erstmal essen bei denen. Danach bin ich dann zum Podcast. Was mir aber aufgefallen ist, was ich sagen muss, ich habe in der gesamten Zeit, in der ich mich in Berlin aufgehalten habe, nur eine einzige Streife gesehen. Riesenstadt, eine einzige Streife und die hat uns direkt angehalten. Also eine ganz normale Fahrzeug-Personenkontrolle war das. Genau. Was ist denn das hier für ein Auto hier? Was ist denn das hier? Ja, die waren alle so irgendwie, die haben das eigentlich, also jetzt, die haben es eigentlich nur angehalten wegen dem Auto eigentlich. Ne? Ja, das Auto ist halt nicht ja, das was man ja sonst sieht. Also, ja, in Berlin sieht man das gar nicht. Muss ich auffällig, also, ja. Ja, in Berlin ich weiß nicht, habe ich das gar nicht gesehen. Man sieht AMGs und Standard halt, ne? diese C63 und was weiß ich was, das Standardautos. Ne? Ja. Aber das Auto, ich meine gut, wir sind Stuttgart, das Mercedes-Stern, ist klar. Naja, wie dem auch sei, und da sind wir in dem Podcast und ich muss ehrlich sagen, ich war am Anfang ein bisschen perplex, weil ich habe, ja, also MC Boogie, ein ganz, ganz liebenswerter Mensch, der geradeaus sagt, was er denkt und was er gerade so auf dem Herzen hat. Aber ich musste mich erstmal so ein bisschen an diese ganze Situation gewöhnen. Also, ich meine, klar, die machen da Show und das ist dann ihr Format und alles. Aber wie gesagt, ich musste mich da erstmal ein bisschen dran gewöhnen. Genau. Ja, ich habe mir das ja angeguckt. Ich muss sagen, du warst schon ein bisschen zurückhaltend. Also Vater, du kennst mich. Ich meine, es gibt Sachen, ich rede halt nicht gern darüber. Ja? Okay. Die wahre Größe eines Mannes zeigt sich nicht in dem, was er der Welt offenbart, sondern was er verbirgt. Und es gibt nun mal wirklich Dinge, über die rede ich einfach nicht. Das hat mit dem Rap-Geschäft gar nichts zu tun. Und ich rede auch nicht über Leute von mir oder über Geschäfte oder Machenschaften. Das habe ich eigentlich auch mit dem Belasch direkt von Anfang an geklärt. Ich werde über sowas also nicht sagen. Sachen, die vergangen sind, wo eskaliert sind und so weiter, die eigentlich dann auch geklärt wurden, die muss man nicht neu aufwärmen. Von dem her alles ganz relaxed.
Ich habe die Jungs einfach machen lassen, die haben ihre Show gemacht, das war ja eigentlich in Ordnung. Was soll ich sagen, genau. Okay. Aber ansonsten sehr, sehr, sehr gute Jungs, muss ich sagen. Der Belasch macht ja auch Musik, ich wusste das nicht bis dahin. Okay. Der hat mir dann später ein paar Songs von sich vorgespielt. Ich fand das richtig gut. Also es hat was Eigenes. Er hat mir auch eine handsignierte CD von sich gegeben. Ich weiß noch nicht, wo ich die abspielen kann. Ich habe CD-Player, also das ist mir. Keine Ahnung, hast du noch so einen CD-Player? Ja, bestimmt irgendwo im Keller rumliegen oder so. Ja, gib mir den mal, ich brauche nicht, keine Ahnung, weil ich habe voll Bock auf das Ding. Aber ich fand es nicht schlecht, ich fand es gut, was der Belasch macht. Ich habe die Jungs auch eingeladen, auf Bolzplatz zu performen. Hier nochmal offizielle Einladung. Belasch, MC Boogie, ihr seid herzlich willkommen bei mir auf Bolzplatz. Mit Herz und Seele werdet ihr von mir präsentiert. Ich baller euch erstmal hier auf Platzaxt. Seid ihr auch eingeladen? Und die laden ein, oder? Ja, natürlich. Dann zeigen wir dir mal unsere Platzaxt. Ich meine, jetzt habe ich den in ihrem Podcast gesehen und mitgekriegt. Können wir mal hier unsere Platzaxt-Session. Das klingt doch nach was Gutes. Ja, natürlich, genau. Und zugesagt habe ich dem MC Boogie auf jeden Fall bei mir im Gym eine Ausbildung zu kriegen. Was heißt denn eine Ausbildung? MC Boogie kommt zu mir, ich mache dich zur Kampfmaschine. Eine Woche lang bei mir und dann kannst du antreten, gegen wen du willst. Gut, jetzt für den Flair reicht eigentlich auch nur ein Tag. Bist du eigentlich auch. Du hast ja mitgekriegt, ne, mit dieser Flair-Geschichte, diesen Ding. Ich muss dazu sagen, der MC Boogie hat eigentlich alles richtig gemacht. Alles gerade, Herausforderung auf Ehrenmann-Basis, ohne Beleidigung, ohne gar nichts. Ne? Und daraufhin hat dann sein Kontrahent, dieser Flair, ist dann gleich abgegangen mit Beleidigungen und mit Familienbeleidigungen und lauter so ein Blödsinn. Also hat er direkt draufgehauen. Nicht direkt draufgehauen, sondern direkt hinterhältig reingegangen an diese ganze Sache. Unter der Gürtellinie, ja, richtig mies unter der Gürtellinie. Genau. Also ich könnte auch, ich mische mich nicht ein in Beefs von anderen Leuten und so, ne? Ich mische mich nicht ein, aber ich muss ehrlich sagen, ich habe den MC Boogie kennengelernt. Sehr guter Mann, sehr herzlicher Mensch. Ich mag den einfach. Und wenn der Flair meint, der MC Boogie ist kein Gegner für ihn, hier ist ein Gegner für dich, Flair. Ja? 50.000 auf dem Tisch für den Gewinner. Egal wo, im Käfig, auf der Straße, im Tunnel, wo du Bock hast. Okay? Und diese 50 Riesen von mir und 50 Riesen von dir, ja, die gehen nicht in deine Tasche und nicht in meine Tasche, sondern die werden wir an eine Familie, die auf der Straße hausen oder in bitterst ärmlichsten Verhältnissen im Kosovo leben, zu einem Dach über dem Kopf verhelfen. Ja. Das ist mein Angebot und meine Herausforderung, wenn dir der MC Boogie zu schwach ist, was aber auf keinen Fall der Fall ist. Ja, da braucht höchstens 2 Minuten für dich. So, abgeschlossen das Thema. Das ist eine Anzeige. Das ist eine Herausforderung. Offiziell. Aber Herausforderung und damit ist die Sache erledigt. Wird das dann wieder grün? Was wird grün? Wie damals? Damals ist es rot geworden. Es ist blutig geworden. Damals ist es blutig geworden. Okay. Es wird immer blutig. Genau. Zurück zu deiner Frage, dass ich mich zurückgehalten habe. Ich muss sagen, man hat nicht viel raushören können von dir. Und ja. Also wenn Leute irgendwas über kriminelle Machenschaften oder sonst irgendwas, konkrete Informationen haben wollen, dann können die sich Interviews von dem, wer ist der, Kolja Goldstein anhören und anschauen. Da wird detailliert gezeigt und gesagt, wie im Drogenmilieu es zur Sache geht. Ich für mich bin, was solche Sachen anbetrifft, absolut mundtot. Also ich komme da nicht aus meiner Haut. Ich habe es auch nicht anders gelernt. Ich kenne das auch nicht anders. Schweigen ist Gold. Genau. Kennst du den Kolja Goldstein? Feierst du den oder? Ich kenne ihn nicht persönlich, ich habe ihn auch wirklich gefeiert. Also diesen erstes Video, was er da gebracht hat,
bis auf diese Interviews, wo er da jetzt gebracht hat über das Milieu. Ich meine, jeder muss für sich selber wissen. Also bis dahin habe ich ihn wirklich gefeiert. Was ich jetzt davon halte, von dem, was er jetzt offiziell oder öffentlich da so bringt, weiß ich nicht. Also ich feiere das jetzt so nicht mehr. Ich würde mich mit dem jetzt auch nicht irgendwie an den Tisch setzen, Geschäftsgespräche oder so weiter. Also seit da an, bei mir bis dahin habe ich ihn hart gefeiert, auf jeden Fall. Auf jeden Fall, das ist eine Video, ich weiß nicht mehr, wie das heißt, wo die mit AKs und so posiert haben und so weiter. Sehr real alles, sehr stabil, aber dann hier, da war für mich dann Schluss. Okay. Da bin ich raus, keine Ahnung. Jeder muss für sich selber wissen, wie das ist, was er macht. Ich meine, gegen mich wurde auch ermittelt. In alle Richtungen, von Paragraph 22a bis hin zu Paragraph 211. Aber das sind Sachen, da würde ich jetzt auf keinen Fall ins Detail gehen oder sonst irgendwelche Geschichten. Deswegen, also es ist schwierig irgendwas über meine Machenschaften oder über meine Geschäfte, weil ich halte nicht immer noch an Geschäftsgeheimnisse. Für mich zählt das ganz, ganz hart. Ganz hart. Geschäftsgeheimnisse bedeutet, du wirst von mir nie einen Namen erfahren über irgendjemanden oder dass ich irgendwas erwähne oder sonst irgendwas über irgendeine Machenschaft, weil ich tue mich in diesem Fall würde ich etwas preisgeben, wo ich dann auch Leute von mir selber abgesehen, auch Leute von mir in meinem Umfeld oder in diesem Geschäftskreis in Gefahr bringen. Ja, das macht man ja nicht, ne? Ich mach's nicht, nein, ich kann das nicht. Also normalerweise macht man das allgemein nicht. Aber weiß ich nicht, es gibt Leute, die machen das, jeder Rapper rappt ja über Tonnengeschäfte. Wenn du aber genau hinguckst, oder wenn du mal anrufst, dann sind die entweder auf Arbeit, irgendwo auf Baustelle oder sonst was. Nichts gegen, ich respektiere den hart arbeitenden Menschen, weil der muss jeden Cent dreimal umdrehen. Ja. Der muss seine 3.000 Euro, die er im Monat hart verdient. Das sind dann die vorgeben. Ja, das sind dann. Oder was eigentlich gar nichts passiert. Richtig, also ja. Die es dann wirklich sind, die da wirklich was machen, die reden nicht. Also, das heißt ja jetzt nicht, dass ich irgendwas mache. Nein, das behaupte ich jetzt nicht. Nein, natürlich, selbstverständlich nicht. Ich meine, klar, die Leute, die ganzen Rapper, die haben ja, die prollen ja heute rum mit ihren dicken Batzen und mit ihren dicken Schlitten und so weiter. Aber das ist ja alles aus dem Rap-Geschäft, ne, dieses Geld. Da frage ich mich doch, was haben die eigentlich vorher gemacht? Wie haben die vorher ihr Geld verdient? Gar nicht. Hartz IV, grüß Gott. Grüß Gott, Servus und Goodbye. Hartz IV. Bye bye. Bolzplatz, du hattest wieder Release. Yep. Was ist passiert? Ich habe ein bisschen erkältet. Die Straße ist kalt. Auf der Straße ist es kalt. Was guckst du so? Bolzplatz, ja. Bolzplatz 2 war ja Gintelli, der hier sein Flow präsentiert hat, was ein bisschen an Tupac ähnelt. Ist nicht schlecht. Bolzplatz 3 war jetzt Colano und Budokai. Da rappt halt die Straße. Ja, also wie gesagt, auf Bolzplatz wird eine große Bandbreite präsentiert vom Untergrund. Ja? Untergrund-Rap, Underground, alles was nicht Mainstream ist, alles was die Leute eigentlich so nicht zu Gehör bekommen. Was sonst ja gerade immer noch mit Pop gemischt wird. Genau, das hat ja mit dem Straßenrap und so weiter nichts zu tun. Nicht mal das, wie die früher gemacht haben, einfach nur reingekackt, reingeholzt. Mit der Axt aus dem Wald und reingeholzt und so weiter. Untergrund, einfach gesagt, was Sache ist. Ich glaube aber, die Leute brauchen das wieder. Ich glaube, die Zeit ist da, die Zeit ist reif. Genau. Platzaxt 4, jetzt am 14. wird MS performen. Sehr stabil. Also MS, das sind zwei Rapper. Einer rappt auf Deutsch, der andere auf Polnisch. Der auf Deutsch, der hat so ein
Flow, den hört man nicht jeden Tag. Also das ist nicht alltäglich, dieser Flow, der da performt. Und auch die Stimmlage ist komplett. Und dann kommt eben sein Kollege mit diesem polnischen, auf so einem richtig kranken Underground-Beat. Ich feiere das krank. Ich bin mal gespannt Genau. drauf. Und diese Jungs werde ich auch einladen zu Platzaxt. MS, ihr seid hiermit auch herzlich eingeladen auf Platzaxt. Ich werde euch hier auseinandernehmen. Der böse Mann. Wie sieht es denn heute aus? Bekommen wir eine Lektion von dir? Plago, aus der Lektion wird heute nichts werden. Aus der Lektion wird heute nichts werden. Die Lektion gibt es dafür auf Platzaxt 7. Aber das wird eine harte Lektion werden. Alles klar. Weil die Leute sollen sich mal ein bisschen Gedanken machen über diese Platzaxt, die wir heute präsentieren, was heute gesprochen wurde, wo sich die Leute mal Gedanken machen darüber. Ja? Weil ein ausgesprochenes Wort ist wie eine abgefeuerte Kugel. Die ist nicht mehr rückgängig zu machen. Genauso ist es auch beim Wort. Da muss man sich schon gedacht, das ist eigentlich auch schon eine Lektion gewesen. Doch, nimm das als Lektion. Genau. Und dann nehmen wir das mal hier. So mal, ein ausgesprochenes Wort ist wie eine abgefeuerte Kugel, nicht mehr rückgängig zu machen. Gut überlegen, was hier rauskommt, bla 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 bla. Reden ist Belesch, du kannst den ganzen Tag bla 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 bla. Ja.